Ich bin hier geboren und lebe in diesem Land seit mittlerweile 24 Jahren. Ich bin hier zur Schule gegangen, habe meinen Abschluss gemacht und gehe arbeiten, bezahle wie alle anderen auch meine Steuern. Deutschland ist meine Heimat. Ich fühle mich als Deutscher, aber ich darf am 24. September nicht wählen. Warum? Weil ich einen griechischen Pass habe und keinen deutschen. Ich würde sehr gerne wählen und mitbestimmen. Das geht aber leider nicht. Ich habe alle Pflichten, aber nicht alle Rechte. Aber fängt Integration nicht mit dem Wahlrecht an? Und jetzt nochmal. Und jetzt nochmal. Okay. Und jetzt nochmal.